Jetzt nehmen wir es auf. Während Samuel noch ausschlafen darf, wird für ihn das Reisegepäck vorbereitet. Von Robert und Patrick. Mein Bruder scheint die Rolle als Altgeselle. Also man muss rein, muss drin, aber wenn man es so macht, ist eine schöne Sache. Man muss ja auch erhalten bleiben, ist ja gut. Wenn man dann einen muss. Auch eine Tradition, das Packen eines kleinen Extrabündels. Und er schnarcht. Dann zeigt Robert Samuel, wie man den Charlottenburger richtig packt. Sein Hab und Gut für die nächsten Jahre. In seine zukünftige Wanderkarte zeichnet Samuel einen Kreis um seinen Heimatort. Ja, das ist eine Bandbreite. Also 5 Kilometer Radius und dann auch halt nicht hin, noch nicht hier nach Hause. Und wie es Robert schon zu Beginn seiner Reise machte, folgt nun auch Samuel dem alten Raum. Am Ortsausgang buddelt er das Loch, in dem er nach seiner Heimkehr die Schnapsflasche wiederfinden soll. Robert verspricht der Mutter, in der ersten Zeit auf Samuel gut Acht zu geben. Von Robert wünsche ich mir, dass er ihn gut einführt in Freistil. Dass er ihn einfach gut begleitet und einführt und ihm ein gutes Beispiel auch ist. Damals bei Robert. Für Samuel beginnt nun ein neues Leben mit 5 Euro in der Tasche. Erste Seite meines Buches. 2 Wochen später, wo sonst niemand zuschauen soll, darf ich jetzt dabei sein, auf einem Kongress des fremden Freiheitsschaffens. Samuel gehört noch nicht dazu. Seit ihrer Gründung im Jahr 1910 treffen sich alle 2 Jahre die Freiheitsbrüder, dieses Mal in Bielefeld. Die Gelegenheit, die für mich alles entscheidende Frage zu stellen. Die Antwort gibt mir Freiheitsbruder Manfred Büsselhuber. Um ehrlich zu sein, das ganze Geheimnis ist Gute Nacht, sag ich mal so. Und schlaf gut, Gucci. Ja?